Shalom meine lieben Freunde, hier kommt wieder ein Knaller, der euch verändern soll. Hier mit Dana, liebe Leute, unfassbar. Ein Auge Mambo, Voodoo-Priesterin, die schwarze Magie betreibt. Sie soll Tiere und Kinder aus ihrem SCX-Buch herauslassen. Liebe Leute, schaut nicht weg, die Spielfiguren der Pyramidenspitze unseres Systems oder nicht. Freedom Fighter wie Nelson Mandela oder was, seine Frau erfand doch die Tötungsart, jemanden einen brennenden Reifen überzuwerfen oder nicht. Es heißt hier das Monster, Fight for Freedom, True God, Serpent, Schlange, Braut Christi, was ist da los? Wer post so generell? Yin-Yang wie im Himmel, so auf Erden, die Welt hier und da, Gott, komische Werte oder nicht, liebe Leute, absolut pervers, absolut satanisch, geklauter Regenbogen von Gott hier, die 666 und 3 mal die 6, ja, die historische Nacht, neulich vergaß sie nicht die epische und emotionale, den epischen, emotionalen Abend, Evening, 3 mal das E, nicht wahr? Das kleine E sieht aus wie 6. Man Klutal, Diablo, Teufel zur Hand, Geste, manche fragen typisch blonde MK Ultra Opfer, ein Auge, die Logen sind real, Barack Obama mit 8 ehemaligen Präsidenten verwandt, Madonna, Lady Gaga, Cousinen, Lady Gaga, wir Gematria MK Ultra, sie badet mit Kindern im Blut oder nicht, aber die sozialen Netzwerke sind die Toilette des Internets, ich empfange Morddrohungen und bin der Böse, diese Gematria-Werte, das Feuer, der See aus Feuer kommt, das sind eure Vorbilder, was ist da los? Liebe Leute, unfassbare, die Zigaretten, der schmale Weg, purer Hohn, pure Blasphemie, sehr suspekt, enorm auffällig oder nicht, ein Auge, wer post so, was sind das für Symbole? Madame X, hier das zum Pessach, Judas, wie überall, ja, Miley Cyrus, wir Gematria, Judas, Ben Becker, Judas, Lady Gaga, Judas Priest, Fozzy, Judas, überall, in den Medien, überall immer Jesus Christus und Hohn oder nicht, Blödsinn aus der Bibel, wer glaubt denn sowas, wieso Christen kein Gott brauchen, Amazon, Hexen, Satan oder nicht. Hier, liebe Leute, schmaler Weg, Berge und Wälder, wie für Okkultisten so wichtig, weltweit exklusiv, shocking, unfassbar oder nicht, bitte abonniert. Traurig aber wahr, leider, rotes Auto, Reiter der Apokalypse, ein Auge immer wieder, Saturnkult, Hut, schwarz-weiß, umgedrehtes Kreuz X, Geste der Unsterblichkeit im Heidentum, Zeichen des Tieres, Berge, Wälder, Pyramiden, Christuspose, satanische Schwarz und Rot und natürlich die eine Weltreligion und ihre Propagandabegriffe oder nicht, immer dieselben Begriffe, cool, Savage, How I Met Your Mother, das Universum, zum Universum beten, das Selbst, Karma, jemanden channeln, bloß nicht Gott, nicht wahr? Die Bibel kündigt es an, die Christenverfolgung ist real, die Bibel ist Spam auf Facebook, Dionysos, geht das hier gegen mich, nicht wahr? Davon kommt der Name Dennis Austin schon wieder, was passiert da? Meine lieben Freunde, immer dasselbe, immer noch nicht wahr? Liebe Leute, Gehirnhälfte in den Ausgleich bringen, besessen werden vom ehemaligen Lichtbringer, Luzifer, Himmelskönigin, wirkliche Aliens, die gefallenen Engel, die Götter vom Himmel, die Dämonen, die mal mit Planeten assoziiert wurden, Seele des Universums, ja, schwarz, weiß, blau, rot, wie im Himmel, so auf Erden, Christuspose, Lady in Red, Hure Babylons, wie im Himmel, so auf Erden, Schachbrett, Boden, aber ja, die Logen, Trilaterale Kommission, Bilderberger, Bohemian Grove, es ist alles real, Atlantikbrücke, ist das gerecht hier, LGBTQ für Kinder, ist das gerecht, immer gegen die Bibel, ist das gerecht, ist das hier gut oder was, nur Gott ist gut, Spiegel, Schachbrett, was machen sie wohl, Eisbeit, Chatpartys, Freimaurer, all die Dokumente, nichtswürdige Menschen geben sich laut Bibel Symbole hier, sie sehen das Licht Jesu Christi nicht wahr, Sonnenbrille, Pyramiden, Dom, Jesuiten, nicht wahr, Reiter der Apokalypse, Sonnenkult, Hut, sie haben immer eine Meinung, denn sie haben immer eine Meinung und ein Thema, liebe Leute, wie im Himmel, so auf Erden, schmaler Weg, rotes Auto, exklusiv, checkt meine Werke, bitte abonniert, ich berichtete, recherchiert, dreifaltige, weiße Mondgöttin, die Blumenschöpfung, nicht Schöpfer, verehre neue Persönlichkeit, blüht auf wie eine Blume, Saturnkult Hut, das Leben, das sie wählt, wir gehören nicht uns selbst, wir brauchen die Neugeburt, das ist lustig, nicht wahr, mit einem verdammten Hut schwimmen, zufällig, ja, bei Halle Berry mit ihrem Self-Care Sunday
Partei und ihren Werten die NWO ergeben, der Wert, nicht wahr? Hier Lady in Red, Altarsymbolik oder was immer dasselbe, bitte abonniert, noch Fragen, es geht nicht deutlicher, es ist eine Agenda, ein Auge schwarz-weiß, schmaler Weg, liebe Leute, purer Hohn, 100% FAKT oder nicht, ein Auge, was bedeutet das für Crowley, Sodomie, das Herz in Rot, Sodomie-Symbolik oder nicht, nehmt mal ein Feuerzeug und haltet es 3 Sekunden an die Fingerkuppe, liebe Leute, ja, der See aus Feuer kommt, wollt ihr in welcher Art auch immer brennen, für eure Eigensinnigkeit, für eure Selbstgerechtigkeit, ich stelle nur die Bibel vor, ich bin gegen Verfolgung, gegen Rassismus, Faschismus, anders als die Leute, die mich verfolgen, hier Sodomie orange, die Farbe der Sodomie, laut The Open Scroll, nicht wahr, liebe Leute, und dann hier Strike a Pose, Madonna, Manu Conutta, El Diablo, Teufel zu einer Handgeste, wie kommt man zum Teufel mit dem Einauge, liebe Leute, und was braucht man dafür, Sodomie, drittes Auge, orange, Sodomie, Dualität, Gehirnhälften in den Ausgleich bringen, Handzeichen des 33. Grades, Hell, Pizza, noch Fragen, es geht nicht deutlicher, hab genug, enough of that garbage, Disney, natürlich, schwarz-rot, blau-rot, Schachbrett, recherchiert, meine lieben Leute, Idris Elba, wie auch immer, Iris Auge, hier Genesis, X und O Zeichen des Tieres, laut Crowley, Jakobs Leiter, wie im Himmel, so auf Erden, Phallus, HH88, was ist da los, rotes Auto, das sind eure Vorbilder, Wehrpost, so, Regenbogen, Arme über Kreuz, X-Symbolik, Beine über Kreuz, typisch blonde MK-Ultra-Opfer, griechischer Dutt, Double Crossing, Englisch betrügen, Altarsymbolik, ja, schwule Freunde haben, sich ausziehen, ein Auge, Pyramide mit dem angewinkelten Arm, rote Autos, Altar, Alkohol und kleine Kinder, das jesuitische Kreuz, das Schiff im Weltall, neben Sirius, dem wichtigsten Stern der Freimaurer, Jack Madonnas Frozen, der Sirius Hund, der Hundestern, ein Hund ist zu sehen und sie, Madonna, Ishtar, nicht wahr, Insekten, Ende der Welt, da lachen sie noch, nicht wahr, das Blaue überall, Kuppel, das Ding ist flach, nicht wahr, aber hier blau, ja, das Wasser, Kuppel, ja, Wasser in der Kuppel, Himmelssteine, liebe Leute, Astrologie, weiße, dreifaltige Mondgöttin mit Krone, wir müssen für alle beten, liebe Leute, Christen passen nicht ins System und werden gejagt, Blumen, Siriushund, der weiße Hund, Regenbogen, natürlich alle eine Meinung, Behemoth Elefant, Dieter Nuhr, ja, mit seinen Comedy-Auftritt, Blödsinn aus der Bibel, Adam und Eva war Inzest, Barack Obama mit 8 ehemaligen Präsidenten verwandt, Cousin der Queen, da ganz oben bei den Freimaurern, Madonna, Lady Gaga, Cousine, Justin Bieber, Avril Lavigne, Celine Dion, Gwen Stefani, Madonna, Angelina Jolie, Hillary Clinton, Barack Obama, Brad Pitt mit seinem Freimaurerring, alle in einem Stammbaum, das ist nicht Inzest. Liebe Leute, gut ist Gott. Ja, was kritisiert er? Dass er ja die Menschen gemacht hat, die so böse seien. Ja, die Menschen sind böse. Wer soll in das Reich Gottes? Hätte er uns als Roboter machen sollen? Oder kommen nur gute Leute zu ihm? Sind das gute Leute? Liebe Leute, wer ist noch gottgefällig drauf? Die Blumen, liebe Leute, unerfassbare, immer dasselbe, die Verbildlichungen, alle Bibelfilme satanisch, liebe Leute, natürlich, die 10 Gebote im Film sind nicht einmal die 10 Gebote, nicht wahr? Tanz um das Kalb im Film zu Noah, frisst ein erfundener Feind, Tiere, es geht um Magie, gefallene Engel sind die Helden und die Frauen weiser als Gott und der böse Noah, nicht wahr? Dreifaltige Göttin, Jesus, CH, lässt mich nicht hinein bei sich, absolut unchristlich. Liebe Leute, was ist da los hier? Die Pyramide oder nicht? Der Zaun, rechts blau, links rot, Gehirnhälften in Ausgleich bringen, Scheidung, alles gegen vernünftige Familien, Rockefeller, Agenda, Feminismus, nicht wahr? Mut zur Liebe, überall wo man hinkommt, ja, Filme
Musik, Sportveranstaltungen, Kunst, Traditionen, Spiele, Literatur, Homosexualität und das sind die Unterdrückten, liebe Leute, ja, Prostitution, das ist Liebe, Gott ist Liebe, Teenie-Ecke, PC, Altarsymbolik, Europa, hier und da, liebe Leute, Mr. Holmes auf Koks, was, das sind eure Vorbilder, der Mond, DJ Bull und Spinne oder was, das hier vor kleinen Kindern, Magie und mehr, Satan fiel vom Himmel wie ein Blitz, noch Fragen, hier, liebe Leute, Jonas aus der Bibel, überall hier, Mary, Hexen, Satan, nicht wahr, und dann das hier, besessen oder was, blau und rot, heidnisch Jahr des Schweins, hier mit Baphomet, Stern, Pentagramm, Mondsymbolik und Freimaurer Zylinder, nicht wahr, Saturn, Kulthut aus der Freimaurerei, Sonnensymbolik, Blumen, Phallus-Symbol, Blumen, liebe Leute, ja, Bilderberger, das sind ja Verschwörungstheorien. Verschwörungstheorie, kein Begriff, der nach Kennedy erfunden wurde, nach dem Attentat auf Kennedy, nicht wahr? Fake Newser, Verschwörungstheorie. Das sind natürlich alles Begriffe, die das Volk gebrauchte und die Bilderberger Zeitung, die Bilderberger Medien aufgriffen, nicht wahr? Keine Agenda von der Triliteralen Kommission, Atlantikbrücke, Bilderberger, Bohemian Grove, von den Verwandtschafts- und Vetternmedien oder nicht, liebe Leute. Was ist denn eine Verschwörung? Und ich glaube, das Wörterbuch wird auch immer so ein bisschen angepasst, nicht wahr? Also eine Verschwörung ist, wenn Leute gemeinsam etwas planen. Leute planen zusammen etwas, um etwas zusammen zu machen. Ja, gemeinsame Planung einer Unternehmung. Und wir wissen, die Weisheit der Welt ist nichts vor Gott. Der Freund dieser Welt ist der Feind Gottes. Doch sie sagen ja hier, offiziell für sich ja Verschwörungstheorie. Verschwörung, Leute planen etwas für eine Sache, die gegen jemanden ist. Was heißt denn gegen? Ist man nur gegen jemanden, wenn man ihn foltert und ermordet und mit einem Raketenwerfer auf ihn zielt? Was heißt das? Gegen. Also die Leute, für die sie sind, werden eingeladen und manche dürfen nicht wissen, was sie besprechen. Ja, es richtet sich also gegen Leute, denn sie werden ja nicht hereingelassen und sie dürfen nicht wissen, was sie da erzählen. Das ist doch verschwörerisch oder nicht, liebe Leute. Und was ist hier für Sie im Jahr genannt 2019 eine Theorie? Habt ihr das im Kopf, wenn ihr an eine Theorie denkt? Systemwissenschaftlich. Was meinen die denn mit wissenschaftlich? Hier die Rockefeller Unis, das, was die Logen da so vorgeben, systemwissenschaftlich begründete Aussagen, bla, also unten sehen wir es nochmal besser, 1b, wo auch immer das hierher kommt, Romans, die Römer, sehen wir da noch Lehre über allgemeine Begriffe. Aha, also eine Lehre über irgendeine Sache, über einen Begriff, liebe Leute, von irgendeinem Thema, ja, irgendeine Lehre zu irgendeinem Begriff, zu irgendeinem Thema, liebe Leute, und das bezüglich Leuten, die etwas planen, die zusammenkommen gegen etwas, liebe Leute. Aha, wir sind also bei Verschwörungstheorien, ja, aber ist das nicht so, liebe Leute? Haben wir da nicht Leute, die zusammenkommen? Und mal ganz ehrlich gefragt, ist das Gute? Ich denke, nichtswürdige Menschen geben sich laut Bibel Symbole und Zeichen, und was Christus ins Ohr flüsterte, sollte bei Tag von den Dächern geschrien werden, gerufen werden, wie auch immer. Lest die Bibel bitte selbst, ich möchte nicht falsch aussagen. Klingt das nicht vernünftiger? Ist das nicht besser? Wieso kommen da die Leute, ja, aus den Bereichen, in denen so viele verwandt sind, so zusammen? Ist das vertrauenswürdig, liebe Leute? Ach so, in eine Festung wurde das verwandelt. Ich denke, wir haben jetzt bald Gun Control. Ich denke, die sind alle hier gegen Knarren und so. Warum ist das denn dann so eine Festung und alles? Was haben die denn da zu verbergen? Liebe Leute, wir haben ja angeblich immer alles zu verbergen und daher muss die gesamte Menschheit überwacht werden. Unfassbar. Und der Grand Palace, wo sie sich da tummeln, ach, hier, diese Werte, liebe Leute, das erste Hotel, ja, das je bei einer Bilderberger Veranstaltung besucht wurde, hier, diese Werte, Prinz des Lichtes, Mond, meine Freunde, und dann haben wir hier, der Mann, der all das sagte, nicht wahr, hier diese Werte, liebe Leute, sind in den Logen nicht Numerologie und Gematria gefragt?
Sind das keine logendurchfluteten Bereiche, über die ich hier rede? Ach, seht mal, Ursula von der Leyen, ja, sie machten hier etwas mit von der Leyen, das ist der Wert hier, Sirius, wichtigster Stern der Freimaurerei, heilig, Rabbit Hole, noch Fragen, Gedankenkontrolle. Und was passiert denn hier? Sie nehmen von der Leyen da an, ja, Änderung im Waffengesetz, ja, nichts, das hier gegen Gewalt getan wird, aber so etwas, Gebühren bei Amazon werden geändert, Bilderberger, und was haben wir in der Zeit, liebe Leute, die Fußball-WM, Pyramide Christus-Pose, hier Megan Rapinoe, die lesbische Frau, die gegen Trump, die Trump kritisierte. Osiris, Loser, das passt doch oder nicht, das wird noch besser. Ronaldo, liebe Leute, CNN, ja, seht euch das an, liebe Leute, Jesus Christus, Rom, was für ein Zufall, gefallener Engel, Sohn Gottes, Ronaldo, aber Verlierer, liebe Leute, wir haben hier die Namen, wie auch immer, dies und das, noch Fragen, meine lieben Freunde, Spielfiguren der Pyramidenspitze unseres Systems, schwarz, rot, blau, rot, hier unten 666 oder nicht, natürlich, und heute mal dieses Jahr mal keine Eule der Minerva oder so etwas direkt als Trophäe, sondern hier, liebe Leute, wir haben die 3 Saturn-Kultstreifen zweimal, ja, die 6, liebe, wir können uns denken, dass das auch hier auf dieser Grafik auf der Rückseite sein soll. Ja, 3 mal 6, 666, wie auch immer, oben die 3 Sechsen, 6, Zahl des Abgrunds via Numerologie, nicht wahr? Sonnen- und Mondsymbolik, 3 mal die 6, Blau und Rot, Dualität, und dann oben hier diese Kuppel, dieses Auge, liebe Leute, dreifaltige Göttin oder was, unfassbar. Ist das ein dämonisches Gesicht, magisches Grün, die gefallenen Engel, liebe Leute. Ach, das ist Kindermissbrauchen, ja? Wir sind ja alle Affen auf einer kohlernen Kugel und können nur Liebe empfinden, wenn wir unsere kleinen 10-jährigen Jungs mit einem von Gott geklauten Regenbogen auf der Stirn nachts um 3 Uhr zur satanischen Uhrzeit, ja, in einen Club voller betrunkener Männer stecken, ihn dort strippen lassen, damit diese ihm Geld zustecken. Das ist Liebe, liebe Leute. Ja, wir können auch kurz vor der Geburt das Leben stoppen, um es korrekt zu sagen auf dieser Welt. Das ist alles sehr schön, das ist für die Gesundheit, für den eigenen Körper, aber irgendwie hier so Flüchtlinge, die reingelassen wurden, ohne Kontrolle, wenn man da etwas sagt oder wie auch immer, wenn man generell etwas vernünftig kritisieren möchte, dann ist das Kindesmissbrauch oder womit haben wir es hier zu tun? Und sie reden so weltlich daher, christliches Christentum. Die Bibel hat nichts mit Christentum zu tun. Oben sind die Jesuiten, sie vermischten alles mit dem Heidentum. Die Kirche gibt es zu oder nicht. Wir haben die Christenverfolgung überall, Inter Mirifica. Die Jesuiten haben das Sagen, nicht wahr? Ja, das müssen wir ernst nehmen mit Donald Trump. Aber kommt Donald Trump nicht aus einem jesuitischen Hintergrund? Zeigt er nicht alle möglichen Symbole, die wir in den logendurchfluteten Bereichen immer wieder sehen, die klar gegen Gott sind? Ist das nicht bei seiner Familie so mit dem 666-Bau und so weiter? Was haben wir bei Präsidenten mit 8 weiteren verwandt und so weiter? Obama mit Brad Pitt verwandt, Hillary Clinton mit Dingsbums hier, mit Angelina Jolie, die zugab, eine Schlange opfern zu müssen, Hillary Clinton, luziferische Lehre und alles, Podestas, ja, liebe Leute, und haben wir nicht Bush und Kerry, ja, verwandt und Skull and Bones, und sie sagen nichts darüber? Das ist vertrauenswürdig. Hier blau-rot, Pentagramm oder was, liebe Leute. Die armen Kinder können sich nicht wehren. Mondkult wie im Himmel, so auf Erden, magisches Grün überall. Und sie geben es zu. Wenn du es selbst willst, kannst du es. Nur meditieren, besessen werden oder nicht. Hier, liebe Leute, Planet 9, ja, und hier die Aliens, die gefallenen Engel kommen. Liebe Leute, das sind die Frau im Jahr 2019, wie auch immer. Die Blumen, das sind die guten Menschen, dreifaltige Göttin, nicht wahr? Was ist da los? Absolut pervers, absolut satanisch oder nicht? Vor Kleinkindern, dreifaltige Göttin, John Lennon hier, das ist gut, nicht wahr? Das ist kein Kindesmissbrauch, das ist ganz normal. Fressen, saufen, wegsehen, Satan Swings, die Logen und all das überall.
Meine lieben Freunde, wir brauchen die Bibel, der Heilige Geist ist real. Sie möchten nicht, dass ihr es wisst. Es gibt 2 Geschlechter, so posen. Und ja, hättet ihr die Bibel gelesen, anstatt hier viele Worte zu machen, wüsstet ihr, dass Paulus davor warnte, ohne Christus ist alles umsonst, nicht wahr? Ich habe den Gospel herausgetragen, das Reptilienauge hier und so weiter. Liebe Freunde, Bienensymbolik, nicht wahr? Schwarz-Gelb. Ich erzählte, was Meditation ist. Liebe Leute, Lichtbringerkult, überall die eine Weltreligion, nicht wahr? Überall New Age, überall Eigensinnigkeit, interpretieren, hinzutun, weglassen, falscher Gospel. Dafür wird man verflucht, nicht wahr? Verführer von Kleinen. Besser, man bindet sich laut Bibel einen Mühlstein um und stürzt sich ins Wasser. Ja, doch wir haben überall die Verführung, Geisteswissenschaften, die Schulen, in die man verführt wird oder nicht. Es gibt keine Christen auf YouTube, sind hier noch irgendwelche Christen auf YouTube? Christus starb, er kam zurück, er soll in uns sein, er besiegte die Welt und den Tod. Liebe Leute, Atheismus, jesuitisch, man ist ohne den Schöpfer, gegen das Leben, gegen sich selbst. Liebe Leute, absolut pervers, absolut satanisch, die gesamte Musikindustrie, nicht wahr? Elvis bis Miley, eine Agenda, 432 Hertz, 234 rumgedreht, 666, Sammy Davis Jr., ich bitte euch, alle modernen Musikarten kommen vom Jazz, ja, das monotone Klangsymbol für Trance, für den, in der Tat für Kontakt mit Geistern. Liebe Leute, seht euch mal ein Konzert an, dreht den Ton ab, ja, und man kann leider nur den Daumen nach unten geben, man muss es tun. Wir brauchen die Bibel, kein römisches Heidentum, nur wenige vernünftige Leute sind noch da oder nicht. Wir brauchen die Bibel, wir brauchen den Heiligen Geist, kein Ersatz für den Heiligen Geist und all das. Wer zeigt keine Verbildlichungen und all das, meine lieben Freunde. Natürlich, man ist ja farbenblind, Rasse spielt keine Rolle, aber wenn jemand weiß ist, in diesem auf die Bevölkerung bezogen von weißen dominierten Ländern hier in den USA, in Europa und in den USA, dann muss das von jemandem mit Farbe ersetzt werden, nicht wahr? Ach, das ist Toleranz. Toleranz heißt ja immer keine eigenen Werte haben, nicht wahr? Aber hier, liebe Leute, und viele Leute wachen natürlich auch auf, doch sie werden zurückgefischt von Auffangbecken. Hat das hier irgendetwas mit Toleranz zu tun? Ist das Teilum-Tersche Hegelsche Dialektik? Ihr seht es, Halle hier heißt Eden, sie heißt Halle Bailey, ja, wie ähnlich wie Halle Berry und Halle, warum sie Halle heißt, die Geschichte ist auch wirklich sehr suspekt, ja. Sie kam in Deutschland zur Welt, ihre Mutter las das Wort Halle, sie fand, das war so ein schöner Name. Natürlich, die sozialen Netzwerke, der einzige Ort, wo Menschen noch ihre Meinung sagen können, sind Müll hier, müssen verlacht werden von diesen Leuten aus den Logen durchzogenen Medien, nicht wahr? Christusposer, das Natürliche, das Gottgefällige wird pervertiert. Ich bete für die Obdachlosen, für die Vermissten, für die Menschen in Armut, in Krieg und Krankheit, in Nötigung, für alle Menschen, die leiden, besonders für die Kinder. Bitte vergeben mir, wenn ich etwas Falsches sage. Himmlischer Vater, für Friede in Jerusalem, bitte vergeben mir, hätte ich erbeten sollen. Ich möchte nicht plappern wie die Heiden, aber die Situation ist profan. Doch ich bete für meine Familie, eine Familienführung, für Schutz und Weisung und Führung und Erkenntnis, für Weisheit und Erkenntnis für mich, wie ich es soll. Für die Regierenden mögen sie heute die richtigen Entscheidungen treffen, wie wir es sollen. Ich darf es so, Halleluja. Mögen sie Gnade finden für die Opfer der verführten Verführer, die weltlichen Verführer, für alle Menschen, meine Familie, meine Freunde, ehemalige Freunde und Feinde. Ich vergebe allen. Und das mache ich hier. Und ich bete auch noch, obwohl es ignoriert wird, nicht wahr? Ich bete vor allem für die Kinder, ich bete für die Tiere. Himmlischer Vater, so suche ich danach, darum bitte ich, so suche ich. Und deshalb klopfe ich an, himmlischer Vater, ich bin nicht perfekt, ich brauche dich, bitte für alle Menschen, ob tot und lebendig. Vielen Dank an Lara und Nikolas, an all die lieben Menschen, vielen Dank für die neuen Abos. Ja, man trifft so viele Leute, die wenigsten abonnieren oder abonnieren zurück. Man soll Menschenfischer sein. Ja, es gibt keine Moral und Erziehung mehr oder nicht. So bete ich im heiligen und unbesiegbaren Namen Jesus Christus. Amen. Oh Halleluja, was sage ich?
Aber Vater, Maranatha, gepriesen sei der himmlische Vater, jetzt und für immer, mit ihm ist Trauer herrlich, man bekommt nicht mehr, als man tragen kann, Trost zum Trost, Trauer zum Trost. Vielen, vielen Dank für alles, ich hoffe, ihr habt einen rundum gesegneten Tag. Liebe Leute, Shalom, Shabbat, Shalom, Halleluja, c'est bon, thank you very much, Shalom.